is impressive that you managed to survive this long. I am amazed at how quickly you adapt. What have you done with them? They are screaming, can't you hear them? Can't you hear them? Did you ever lose a tear? No, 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 no. You never got a feeling. The fire's getting stronger. You don't have a chance. Here comes the end. They're gonna get you, babe. Your heart's full of grief. I am done being polite. So, dann, nach dem Absturz des Spiels kriegst du zurück. Wir sind jetzt wieder in der Fluchtburg. Wir legen jetzt da die Materialien an, die wir halt für die Fluchtburg da brauchen. So. Mission abgeschlossen. Sehr gut, sehr gut. Okay. Neue Mission. Zerstöre zwei von FNIX neu erbauten Anlagen. Kampf der Zukunft. Ich weiß schon wieder, das ist, glaub ich, die Standorte der FNIX-Außenposten in der Region Severed. Veronica hat gesehen, dass zwei Anlagen auf dem Agnesberg und dem Severetsberg gebaut wurden. Zwei der höchsten Hügel in der Region Severed im festländischen Teil der Südküstenregion. Da sie selbst in Kellebi aufgewachsen ist, einem kleinen Fischerdorf in der Nähe, kennt sie die Gegend wie ihre Westentasche, einschließlich der Namen aller Ortschaften, Bauernhöfe und Hügel. Sprengstoff. Ah, okay, den müssen wir mit dem Kalle teilen und dies. Wart einmal kurz. Wart einmal kurz, ich hab eine Idee. Na? Weil wie du siehst, das Spiel ist nämlich ein bissel gemein. Wart einmal, jetzt schau ich noch grad. Da. Das Spiel ist nämlich ein bissel gemein. Es zeigt dir nicht alles an, alle Missionen. Also du musst schon ein bissel suchen und dabei bleiben. Ja, ich habe noch nicht das DLC gekauft. Ob ich es je kaufen werde, weiß ich nicht. Das Moped nehm ich jetzt eigentlich nur, Benzin erforderlich. Haben wir ja. Muss da drin sein. Da. Nehmen wir so ein bissel mit. Weil ich nämlich schneller dorthin will. Tank voll. Und zwar, wir müssen vorerst Kampf der Zukunft, genau. Dort möcht ich hin. Ja, das ist eine Fahrerei. Bist du deppert? Da fühl ich mich gleich wie Street Hawk. Na super, da hätt ich können mit dem Mountainbike abfahren. Naja. Sorry. Na, jetzt geht's flott dahin, bist du deppert, Alter. Jetzt scheißen sich die FNX an, hey. Mei. Kampf der Zukunft. Ich glaub, ich weiß, was da jetzt kommt. Wenn das das is. So. Begib dich zum FNX-Außenposten auf den Engelsberg, zerstöre die Maschinen, die den Außenposten bewachen. Uah! An den Hunter hab ich jetzt nimmer erinnern können. Sorry. So ein Skandal. Ja, Wuzi! So. Platziere den Sprengstoff. Au, au, au. Kruzifix doch. Oh Gott. Zerstöre den als Reaktion auf deinen Erfolg generierten Rivalen. An den konnte ich mich nicht mehr erinnern, an den Austin. Na gut, dann komm her, Wappler. Wir haben was zum Abwappeln, wir zwei Hübschen. Aha, du siehst mich nicht, du siehst mich nicht. Aha. Hast du jetzt, hau mir mal eine vorn Latz? Warte mal kurz, schau her. Aha. Aha. Das war jetzt super schlau. Steh auf, Depperte. Brauchst nicht immer dumm liegen. Mädchen, du hast eine Ästhetik, dich würden ja nicht mal Roboter vögeln. Aus! Boah. War das jetzt Not? Ja, das war Not. Ja, du brauchst jetzt aber nicht davonrennen vor lauter Angst. Ich weiß, dass unser Charakter furchteinflößend ist, aber in die andere Richtung. Mit schweren Herzen hab ich das leider analysiert. Das haben wir schon. Wurscht. Die Inhaltsstoffe könnten wir benötigen. Was? Was soll da? Redet so einen Scheiß! Oh. Das ist politisch nicht korrekt, was du hier sagen tust. 800 Meter, weißt du was, die könnt noch zu Fuß aa laufen. Unser Mädchen braucht ja ein bissel Bewegung. Sport ist Mord, was das wieder heißt, ne? Bam, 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 badam, bam, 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 badam, bam, bam. Bam, bam, badam, bam, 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 bam. Haha, jetzt schaust von der Ulmer, ha? Ein Schreckgespenst, was da mal dumm läuft. Aus. Ah. Hier ist ein kleiner Unterschlupf. Sewerett. Ah, ich glaub, da ist der Unterlupf. Der Unterschlüpper. Also die Untergatte für zwischendurch und unten drin. Ja. Wart, Mädchen, ich stöhn mit dir mit. Das sind so die atmosphärischen Momente in dem Spiel. Hä? Ah, da hinten eini is er. Ach, herrlich. Wieder einige EP gesammelt. Jetzt haben wir da zwei davon. Hast du da irgendwie einen Unterschied? Nö. Was soll's, das tun wir halt da rein. Wurscht. So. Kurzer Augenblick. So. Jetzt tun wir dich einmal weg und holen uns wieder das Granatgewehrchen. Haben wir nur 16 Schuss? Ne, 32 haben wir. Okay. Lass mal sehr einreden. Gell? Jo, jo. Erst Alter, da zahlt es für den anderen. Wart einmal kurz, wart einmal kurz, wart einmal kurz, wart einmal kurz. Jetzt hab ich leichte Kommunikationsprobleme. Wie weit bist denn du weg? Oh Gott, da is er, der Oaks, aa gleich da, hörst du. Oh Gott, na gut. Weißt was, uns is eh langweilig, unser Mädchen is eh langweilig. Sie hat heut eh noch keine auf den Deckel gekriegt. Also, ja, sie hat sich heut schon selber in die Luft gesprengt, wie du vorhin gesehen hast mit der Rakete. Ja, das is, sie war in ihrem Erstleben, oh na. Na. Ich hab e Ahnung. Ich habe eine blasse Erinnerung. Bitte lass das jetzt kein Apokalypse-Tank sein. Na, also Militärklasse. Wollen wir da jetzt wirklich kämpfen? Lustig wär's ja, gell? Es wäre doch lustig, tralala. Hä? Kurzen Augenblick. Wieso ist der schon verletzt? Oder hab ich mich da jetzt getäuscht? Also, hab ich mich jetzt so getäuscht, der hat so komisch blitzt, weißt? Na sicher ist der verletzt, schau. Des Geräusch macht ma Riesensorge. Militärklass, Militärklass. Militärklass. Wann ma das nämlich an Apokalypse-Tank in die Hände laufen, schauen ma oid aus. Militärklass. Das Problem is, die Jungs halten trotzdem einiges aus. Wir müssten da rauf. Dann schaust du, was da oben rumlungert. Scheiß mir an. Ich bin nur grad e bissel sprachlos beziehungsweise ratlos. Soll ma en Angriff wagen oder will ma das heimlich, still und leise machen? Weißt, und dann dieses Synthesizer-Keyboard da im Hintergrund auf meinem linken Ohrwaschel. Das macht die Lage natürlich nicht besser. Und jeden Tag nur kämpfen. Unser Mädchen hat schon Depressionen. Ist natürlich jetzt nur ein Scherz. Formulieren wir's anders. Nehmen wir die Worte unseres wundernetten Bundeskanzler, der irgendwann mal gesagt hat: „Wenn wir mit euch fertig sind, braucht ihr mehr als nur Psychopharmaka und Alkohol.“ Das waren seine Worte. Ah. Da könnt's zuschauen. Das Paarungsverhalten von Tanks. Ja, genau. Die werden sich auch grad gedacht haben: „Wir spüren dich, aber wir sehen dich nicht.“ Siehst, die haben schon zu viel Alkohol. Also da ist der Promillegehalt im Treibstoff zu hoch gewesen. Gut, das Problem, was wir haben, ist ja nicht nur die Gasch da, diese zwei Tanks und, nein, es müssten eigentlich drei sein. Diese drei Tanks und der Harvester und dieser Zik Hunter, das größere Problem ist da oben. Denn ich bin mir sicher, wenn wir jetzt da angreifen, haben wir die an der Backe kleben. Und ich kann da analysierend sagen, das wird wie ein Analzäpfchen. Anus Zapfus. Aus. Was der leicht anschieb und drück. Blub. Hey, aus. Also wenn ich das gewusst hätt. Wenn ich das gewusst hätt, hätt ich nur schauen brauchen. Dann war ich das Ganze vor Brevikens Camping aus angegangen. Also, Spiel, jetzt willst du mich aber verarschen, oder? Ha. Hey, Alter, schraub deine Testosterone wieder runter, du. Ah, so eine geile Nudel. Na egal, wenn sie kommen, können wir uns da wenigstens ein bissel verstecken und haben ein bissel eine Deckung. Obwohl ich sagen muss, und das muss ich jetzt aber offen und ehrlich gesagt und sehr traurig sagen, dieser FNIX Harvester da oben, der macht mir doch etwaig Sorgen. Wo haben wir denn die Raketen? Die wären jetzt ganz nützlich. Ergänzungen. Einen Platz zuweisen, den haben wir daher, gell? Das war jetzt auf fünf. Jawohl, 31, 32 Raketen haben wir hier erst. Jetzt werden mer FNIX amal den Arsch platt machen. Den Arsch platt walzen. So. Ich hab nix gesagt. Da sind so süße Wauzis. So ganz knuddelige Wauzis. Die möcht ich knuddeln und wuddeln, bis mir die Luft wegbleibt. Mädel, renn, du Nudel. Du Nudel, du. Sehr gut. Das machen wir jetzt nicht, Spiel. Also das is schun schwach. Dass uns net amal der Rivale gehört hat. Na, jetzt bin ich enttäuscht. Spiel, ich muss di leider deinstallieren. Es tut mir echt leid. Weißt was, den Rivalen holen wir uns jetzt aber trotzdem. Man, is zwar nur Stufe 4, aber mein Gott. Er weiß sich zu wehren, der gute Mann. Wo ist der zweite Hund? Kugelrund und gesund. Lief hier ein süßer Hund. So, Herr Ochse. Den nemme mer mit, den nemme mer mit, den nemme mer mit, den nemme mer mit. Haha! So, FNIX, du Kröte, was willst jetzt von mir, hä? So. Oh. Schau. Komm mal. Kummt der Tank schon spachteln, was das war, ha? Wir schauen, dass wir jetzt mal verschwinden. Genau. Oh, herrlich. Da brauchen wir nix mehr. Das haben wir da einer. Das nehmen wir alles noch mit. Da haben wir auch alles, was wir brauchen. Ja. Ja. Gut, jetzt schauen wir da nochmal an, weil ich weiß, dass es da noch was Lustiges gibt. Nö. Aber mit dir können wir nicht sprechen. Is sie net putzig, ha? Okay, okay, okay. Aus diesen Informationen entnehme ich, ja, ja, die Aktien stehen schlecht. Vorbei ist mit dem Widerstand. Geh, Mausel. Irgendwas war ja noch. Irgendwas kommt da noch. Egal. Das soll uns jetzt net davon abhalten. In der nächsten Aufnahme geht's rund, mein jungen Hund. Da werden wir FNIX in den Arsch treten, gell? Mami, also dei Kochkunst is auch daneben gegangen, ha? Bei dei Flecken tät ich mir Sorgen machen. Naja. Ich find das so putzig. Okay, beim nächsten Mal ab mit Kalle in Richtung FNIX. Dann treten wir FNIX mal so richtig in den Arsch. Und ja, ich werde mich jetzt da ein bisschen vorbereiten. Werde die wichtigsten Dinge noch einpacken, werde die wichtigsten Dinge noch herstellen und dann geht's rund, mein jungen Hund. Genau. Also dann, ich wünsch dir dabei was. Und ich hoff, du hast ein bissel an Spaß gehabt jetzt an den Scheiß. Ja. Bis zum nächsten Mal. Baba.